Ich berichte vom letzten Prozesstag im Untreueprozess gegen Dr. Rainer Füllmich. Das Urteil in Höhe von 3 Jahren und 9 Monaten kam an diesem Tag unerwartet, da noch mehrere Tage disponiert waren und der Angeklagte noch in seinen abschließenden Worten Beweisanträge stellte, die für ihn entscheidungserheblich waren. Wie die Vernehmung von Zeugen, unter anderem die Oberstaatsanwältin Reinecke, die bei der ersten Bewertung seiner Strafbarkeit keine Untreue aufgrund der mangelnden Vermögensbetreuungspflicht sah. Entsprechend ist diese Reportage auch eine Achterbahn der Gefühle, da sie in Etappen die Entwicklung dieses Prozesstages dokumentiert. Waren die Aussagen der Zuschauer, die zum Teil auch Spender waren, überwiegend hoffnungsvoll gestimmt, so machte sich nach der Urteilsverkündung vor allem Enttäuschung breit. Auch halten wir eine Diskussion unter 2 Zuschauern fest, deren konträre Ansichten ein Spiegelbild des öffentlichen Meinungsstandes sind. Während die eine Stimme die Untreue mit der Abbuchung des Geldes zu privaten Zwecken bereits als erfüllt ansah, waren andere der Ansicht, dass Rainer Füllmich sich auch hätte einen Porsche kaufen können, solange er Aufklärung betrieb. Welche Erwartungen haben Sie an den heutigen Verhandlungstag? Herr Füllmich spricht ja sein letztes Wort. Also ich war gestern ein bisschen geschockt, als ich bei Roger Büttel die Kommentare gesehen habe, gehört habe, dass es heute zu Ende gehen soll und so ein mulmiges Gefühl irgendwie. Glauben Sie an einen Freispruch oder eher nicht? Ich hoffe es natürlich, aber ich weiß nicht. Ich kann es überhaupt nicht einschätzen. Sind Sie der Überzeugung, dass Rainer Füllmich unschuldig ist? Absolut. Was überzeugt Sie? Das Motiv, er hat kein Motiv gehabt. Er ist der Einzige, der von den ganzen Beteiligten finanziell unabhängig war, sozusagen. Die anderen hatten finanzielle Probleme, wie auch immer, wer auch immer. Wenn man so hört, ich weiß es nicht genau, kann es ja nicht überprüfen. Und daher denke ich mir, er hatte kein Motiv. Was erwarten Sie vom heutigen Verhandlungstag? Ich erwarte nicht viel. Ich glaube, das ist eine Farce, aber Unterstützung braucht er. Was überzeugt Sie, dass er für mich unschuldig ist? Ich weiß nicht, was er überhaupt verbrochen haben soll. Er soll Geld veruntreut haben. Man hat ihm doch Geld abgenommen. Er hat gar kein Geld. Also man hat ihm das Geld weggenommen und sagt, er hätte es irgendwie veruntreut. Das ist doch Unsinn. Sie kommen aus Frankreich? Belgien. Belgien? Ja. Was ist Ihre Motivation, hier an diesem Prozess teilzunehmen? Weil das ongerecht ist, was alles hier abgeht. Das hat mit Recht als solches überhaupt nichts zu tun. Und ja, wir sind da, um den Rainer Füllmich zu unterstützen. Hat er das Geld aus Ihrer Sicht veruntreut oder nicht? Kann ich nicht beurteilen, leider nicht. Haben Sie die Arbeit des Corona-Ausschusses beobachtet, begleitet? Das habe ich beobachtet, ja. Und fand es sehr gut, wie er das gemacht hat. Und ich denke, was da so abgeht, das ist nicht im Sinne der Bürger hier in Deutschland. Also das, was die Gerichte machen, das ist eine Katastrophe, meiner Meinung nach. Hatten Sie auch zufälligerweise gespendet? Für mich ja. Also ich denke, von den Spendern fühlt sich niemand betrogen. Also ich habe damals nicht gespendet, weil ich freischaffende Musikerin bin und zu der Zeit etwas knapp bei Kasse war, wie man sich ja denken kann. Aber ich habe diese Ausschussarbeit regelmäßig, also per Video verfolgt und ja, also ich sehe da wirklich keinerlei Spendengeldveruntreuung. Also ich kann das nicht ganz verstehen, was man hier für ein Verfahren aufzieht. Wenn Sie das regelmäßig verfolgt haben, hatten Sie den Eindruck, dass sich der Corona-Ausschuss in einer Krise befindet, Liquiditätskrise, Vermögenskrise? Haben Sie da irgendwas wahrgenommen? Nein, gar nicht. Aus der ganzen Welt, die haben lauter Experten aus der ganzen Welt interviewt. Und von der Krise, das kam plötzlich, dieses Interview oder das Statement von der Frau Fischer, dass da irgendwas schief laufen würde oder so. Also hatten Sie den Eindruck, dass Aufklärungsarbeit regelmäßig geleistet wurde? Ja, natürlich. Es kamen ja immer Interviews mit Leuten aus der ganzen Welt. Herr Rechtsanwalt Simond, was halten Sie eigentlich von der Verkürzung des letzten Wortes Ihres Mandanten? Die Plädoyers dauern ja im Schnitt so 2 bis 3 Stunden. Das sind so meine Erfahrungswerte als Gerichtsreporter. Sehen Sie das nicht als verhältnismäßig an, das jetzt zu begrenzen nach 16 Stunden? Naja, wenn man bedenkt, was hier vom Gericht alles nicht gehört worden ist, nämlich die ganzen Beweise, die angetreten worden sind, alle ins Tabernakel verbannt und dann im Urteil entschieden werden sollen, wenn man dann sieht, dass es sich hier um eine extrem komplexe Materie handelt. Wir haben es hier nicht mit einem Mord zu tun, wo einer einen Hammer in die Hand nimmt, jemand anders erschlägt. Da wäre ich auch in 2 Stunden fertig, maximal einen halben. Aber hier haben wir ein komplexes wirtschaftsrechtliches Thema.
Und das muss in der ganzen Breite, auch was die ganzen Vorgeschichten angeht, erörtert werden. Das unterlässt das Gericht hier tunlichst, weil es das nicht hören möchte. Und deswegen verkürzt es jetzt den Vortragszeitraum meines Mandanten. Klar, ich habe die Verfügung gelesen, 6, 7 Seiten, 10 Seiten eigentlich fast, 7 Seiten glaube ich sind es. Hat er sich richtig Mühe gegeben zu begründen, warum er meint, dass das jetzt verkürzt werden müsse. Der Mann sitzt seit 18 Monaten in Untersuchungshaft. Das darf man mal nicht vergessen. Ja? Ab 6 Monate fragt man sich, wo ist der Rechtsgrund, eine Fluchtgefahr anzunehmen. In heutigen Tagen, wo man einen, wen auch immer weltweit jederzeit wieder cashen kann, wie man das ja bei meinem Mandanten gesehen hat, ist absolut absurd. Außerdem würde er niemals flüchten, da bin ich ganz sicher. Und das ist der einzige Grund, warum Sie ihn hier festhalten. Ich kann das nicht mehr nachvollziehen bei der Sachlage und bei der Rechtslage, die wir lang und breit aufgezeigt haben. Guten Morgen, Frau Würmer. Haben Sie noch einen Ass im Ärmel, falls der Befangenheitsantrag nicht zieht, was ja erwartbar ist? Schauen wir mal, vielleicht ja. Wir werden das versuchen, noch mal ein paar Unterlagen vorzulegen. So, wir haben eine kleine Pause, vielleicht kleines Feedback. Ja, das war eine juristische Vorlesung vom Allerfeinsten. Ich habe gedacht, ich sitze hier im 1. oder 2. oder wievielten Semester Jura. Glänzend. Also solche Hochschullehrer hätte ich mir gewünscht als Studentin. Ich habe was anderes studiert, aber solche grandiosen Vorlesungen, an sowas kann ich mich gar nicht erinnern. Ist aber auch schon sehr lange her. Was hat er denn ausgeführt? Er hat nochmal den Paragraphen 266 sehr auseinandergenommen, dass der von 1877 stammt und dann 1933 unter Herrn Freisler, dem berüchtigten Richter, erweitert wurde, in dem Sinne, dass politisch unliebsame Menschen ganz schön so aus dem Verkehr gezogen werden können. Das fand ich so glänzend und er zog dann also auch eine Linie zu Herrn Schindler, Freisler, Schindler, das fand ich schon sehr gewagt. Da muss man sehr vorsichtig sein. Es hat es auch nicht verglichen, aber er hat immerhin eine Verbindungslinie gezogen. Fand ich genial, großartig. Also ich muss ganz ehrlich sagen, in Summe finde ich das alles zu langatmig. Ich selbst bin Physiker und habe am Anfang natürlich auch die Mathematikvorlesung gehabt. Und da versucht man so etwas immer logisch, möglichst kurz darzustellen. Und ich möchte das hier mal wiedergeben, wie man diesen Prozess ziemlich hätte abkürzen können. Das hat Rainer Füllmich sehr schön in seinem Jura-Vortrag, den er heute eben gerade gehalten hat, dargestellt. Und zwar ist das so, man kann das in Fallunterscheidungen machen. Entweder die Hafenanwälte, die das Geld ja haben wollen, die ja angeblich die Geschädigten sind wirklich berechtigt. Dann müsste es einen Vertrag geben. Also wenn es die Gesellschaft nicht gibt, dann wären sie nicht berechtigt. Und wenn es die Gesellschaft gäbe, dann wäre es ein zivilrechtliches Problem. Damit wäre die Sache eigentlich fertig. Und das hat aber nicht stattgefunden, sondern man hat es bewusst so konstruiert, dass das Ganze eben zu einem Strafrechtsthema wird. Und die Hafenanwälte haben auch nicht angenommen, die Möglichkeit, die Geldforderung, die sie hatten, gegen das Geld von der Immobilie, was ja noch vorhanden ist, anstelle dessen anzunehmen. Kleines Feedback Ihrerseits. Ja, der Rainer hat es alles gut auf den Punkt gebracht. Was mich besonders, was ich sehr interessant fand, war die ganzen Ausführungen aus der Untersuchungshaft, die er da gemacht hat. Weil ich habe selber auch schon mal in Untersuchungshaft gesessen, auch schon mal 18 Monate. Das ist allerdings schon 25 Jahre her als Hanfaktivist. Und da wurden auch Gefangene auf mich angesetzt damals. Ich bin damals veganer Rohköstler gewesen, war also komplett anders drauf als die anderen Gefangenen und kann das wirklich richtig nachvollziehen, wie das in der JVA abgeht. Es gibt da immer Beamte, die gut sind, es gibt da immer Beamte, die schlecht sind und das kann ich sehr, sehr gut nachvollziehen. Also was da passiert und wie er das ausgeführt hat, fand ich auch sehr gut, muss ich sagen. Und überhaupt die ganzen Ausführungen, auch jetzt zum Schluss noch, was er gesagt hat, dass halt die Hafenanwälte das Geld gar nicht angenommen haben, gar nicht zurückgenommen haben. Das ist ja auch ein ganz wichtiger Aspekt irgendwo. Und dass es alles konstruiert ist. Es ist ein rein politischer Prozess. Frau Würmer, wie sehen Sie die Begründungsfigur Ihres Mandanten, dass hier der Untreueparagraf missbraucht werde? Naja, der Untreueparagraf ist halt grundsätzlich sehr weit gehalten. Er hat da ja auch rechtshistorisch schon ein bisschen was hergeleitet.
Und das ist halt so eine Art Gummiparagraph, den kann man im Endeffekt fast immer heranziehen. Ja? Also selbst wenn ein GmbH-Geschäftsführer die falschen Aktien kauft, die nicht die gleichen Gewinne bringen wie eine andere Aktie, kann er damit schon dem Untreuevorwurf sich aussetzen. Also und er ist daher dieser Paragraph oder der Tatbestand für den Missbrauch, wenn man unliebsame Leute loswerden möchte, gerade Geschäftsführer oder hier vielleicht auch politisch motiviert Strafverfahren einem Zivilrechtsverfahren vorzieht oder weil es halt einfach preiswerter ist im Zivilrechtsstreit, muss man halt auch selbst Verfahrenskosten einzahlen. Die wären hier bei der Höhe der Forderung sehr hoch gewesen. Der Erfolg ist nicht garantiert. Man muss da viele eigene Schriftsätze schreiben. Die Staatsanwaltschaft arbeitet nicht für einen und das Strafgericht. Also insofern wird da auch oft aus Bequemlichkeit dann direkt ein Strafrechtsweg gewählt. Nur dass das erfolgreich ist, dass die Ermittlungsbehörden sowas aufnehmen, das kommt natürlich auch nicht allzu häufig vor. Im Rahmen der Gesamtschau aller Ereignisse, entscheidungserheblichen Ereignisse und aller Beteiligten, wie es der Paragraph Untreue verlangt, ist Ihr Mandant zum Schluss gekommen, dass hier nicht nur die Staatsanwaltschaft, sondern auch die Kammer, also die Richter, Rechtsbeugung begehen. Mit was hat er das begründet? Naja, also zum einen ganz eklatant sieht er halt diesen Rechtsverstoß darin, dass man ursprünglich halt wirklich von Darlehensverträgen ausgegangen ist. Man ist da halt von der mangelnden Alleinvertretungsbefugnis ausgegangen. Dann hat man festgestellt, nachdem der Mandant schon verhaftet war, dass die Alleinvertretungsbefugnis doch vorlag, dass es dafür gesellschaftsrechtliche Beschlüsse gab. Und dass deswegen die Darlehensverträge offensichtlich doch wirksam geschlossen worden sind. Dann hat man versucht, dann auch intern einen sogenannten internen Überschreitung und Missbrauch der Vertretungsmacht zu finden bei Viviane Fischer und Rainer Füllmich, ein kollusives Zusammenwirken. Aber letztlich ist man dann halt im Mai auf auf den Austausch quasi, auf den rechtlichen Hinweis, auf den Austausch dieser rechtlichen Bewertung unter tatsächlichen Grundlagen gegangen, dass man gesagt hat, es ist stattdessen die dienten nur dem Schein, das wäre eine Verschleierung gewesen und in Wirklichkeit wären es halt Treuhandverträge gewesen. Und das ist eine Herleitung, die man eigentlich nur aus der Aussage oder aus einem bestimmten Chat von der Zeugin Viviane Fischer herleitet. Es gab dazu aber keine Absprachen zwischen dem Angeklagten und der Zeugin Viviane Fischer. Das hat sie selber auch so zugestanden in der Hauptverhandlung. Und ein Scheingeschäft kann eigentlich nur dazu führen, also nur abgeschlossen werden oder dazu führen, dass das tatsächlich geschlossene Geschäft nichtig wird, wenn sich beide Parteien darüber einig sind. So steht das in 117 BGB. Die Voraussetzungen lagen hier definitiv nicht vor. Es gibt meines Erachtens dafür auch gar keine Hinweise. Es gibt als Urkunden, wenn man hier vom Urkundsbeweis spricht, nur die Darlehensverträge in den Akten. Die Herzuziehung von Chats, ausgedruckten Chatnachrichten, das sind maximal Augenscheinsobjekte, das sind aber keine eigenen Urkunden. Und insofern finde ich die Beweisführung sehr schwierig. Und uns wurde ja auch die Kammer hat damals gleichzeitig mit diesem rechtlichen Hinweis die Beweisaufnahme geschlossen. Das hatten wir ja alles schon auch sehr oft. Und ja, da sieht der Mandant halt die wesentlichen Gründe. Glauben Sie, dass die Ausführungen Ihres Mandanten, die ja sehr sachlich waren, natürlich mit den üblichen Spitzen, bei der Kammer auf fruchtbaren Boden gestoßen sind? Das weiß ich nicht, das werden wir sehen. Also wir haben, wie gesagt, das ja schon oft vorgetragen und auf diese Dinge oft hingewiesen, auch auf diesen rechtlichen Hinweis und dass gleichzeitig die Beweisaufnahme geschlossen wurde. Es wurde dann immer wieder seitens der Kammer, insbesondere des Vorsitzenden, bestritten, dass es da zum Austausch der rechtlichen Vorwürfe gekommen sei. Wir würden das falsch bewerten, ob er jetzt nach dem heutigen Tag das doch anders sieht oder zumindest unserer Rechtsansicht oder der Rechtsansicht des Angeklagten da auch mal Raum gibt. Wir werden es sehen. Vielen Dank. Ihr Mandant hat ausgeführt, dass weder der subjektive noch objektive Tatbestand bei ihm greife. Können Sie das wiedergeben? Ja, das ist klar. Den objektiven Tatbestand, den habe ich ja schon mehr oder weniger komplett in Schutt und Asche zerlegt. Das hat er heute nochmal genauso getan. Und beim subjektiven Tatbestand geht es ja darum, ob er das wollte, das Geld zu unterschlagen. Natürlich nicht. Er hat die ganze Zeit immer nur gesagt, ich zahle zurück, ich zahle zurück. Aber hier liegt ja sozusagen der Hase im Pfeffer. An wen sollte er denn zurückzahlen? Ja? Der Vorsatz, nicht zurückzuzahlen, der hier notwendig ist, muss ja lauten, an wen er zurückzahlen wollte. Der wollte ganz generell zurückzahlen, aber er wusste nicht an wen und an wen soll er auch zurückzahlen. Die GOG gibt es nicht und die anderen Gesellschafter sind nicht diejenigen, bei denen er meint, dass das Geld hingehört. So, das heißt, eine Rückzahlung an diese Gesellschafter war aus seiner Sicht unmöglich. Und damit ist auch der Vorsatz erledigt. Herr Füllmich hat auch unter Rückgriff auf diverse Kommentare und auch
unter Rückgriff auf Juristen, namhafte Juristen wie Schröder, Kubicki, Paland, ich kenne die jetzt alle nicht persönlich, immer wieder betont, dass dieser Untreueparagraf häufig zu Missbräuchen einlädt. Können Sie dazu noch Ausführungen machen, inwieweit der missbraucht werden kann? Ja, der Tatbestand des 266 StGB ist erweitert worden, und zwar durch eine Rechtsetzung, sage ich jetzt mal, im Dritten Reich. Der Paragraph stammt aus dem Jahr 1877. Dort war er sehr eng angelehnt an bestimmte Eigenschaften, an bestimmte Voraussetzungen, die erfüllt sein mussten. Beispielsweise, dass jemand mit Aktien handelt oder sonst irgendwas oder Versicherungsmakler ist oder sonstiges, der also eine bestimmte Vertrauensposition innehatte. Es gab eine einzige Aufweichung innerhalb dieses Tatbestandes, aber das hat offensichtlich im Dritten Reich nicht gereicht, sondern man wollte so viele Leute wie möglich in diesen Tatbestand hineinziehen, und deswegen hat er eine Ausweitung erfahren, die selbst in der heutigen strafrechtlichen Literatur immer noch als völlig uferlos bezeichnet wird, und das ist auch so. Man kann mithilfe dieses Paragraphen fast jede Handlung als Untreue betätigen, wenn einem ein Geld zugewiesen wird, bei dem die Zweckbestimmung nicht hundertprozentig klar ist. Deswegen ist das aus meiner Sicht eine Vorschrift, die wir wirklich dringend überarbeiten sollten. Also aus meiner Sicht ist das hier ohnehin kein Strafrechtsfall. Aus meiner Sicht ist es ein reiner Zivilrechtsfall. Hier will jemand Geld von einem anderen haben, das klagt man normalerweise im Zivilrechtswege ein. Man benutzt hier das Strafrecht, um einem, ich sage mal, Menschen, der Aufklärung betrieben hat, in einem System, das diese Aufklärung nicht wünscht, vor das Gericht zu ziehen und vor allen Dingen in die U-Haft zu packen. Ihn von seinen politischen Ämtern, den möglichen, fernzuhalten, sondern von seinen politischen Aktivitäten und von seiner Aufklärungsarbeit so. Und das heißt, für mich hat dieser Fall vom Strafgericht überhaupt nichts zu suchen. Der gehört für ein Zivilgericht, wo er jetzt ja auch wohl hinkommt, und deswegen muss das Strafrecht eigentlich warten, bis das Zivilrecht das entschieden hat. Ja, also ich bin jetzt doch ein bisschen besser informiert, habe ich den Eindruck, weil Rainer Füllmich sehr glaubwürdig erzählt, was ihm widerfahren ist. Eigentlich von Anfang an. Das war ja jetzt vor einer Woche noch nicht so, da war ich das erste Mal hier. Und ich sehe einfach, dass unser ganzes Rechtssystem, also das muss irgendwie, ich sag mal, auf dem Prüfstand. Es sind so viel es sind so viele Möglichkeiten eingebaut, Verfahren in eine Richtung zu bringen oder von einer Richtung fernzuhalten, dass auch die Gefahr besteht, dass man eben diese Möglichkeiten verwendet unter Umgehung also des wirklichen Aufklärungswillens. Und das finde ich sehr, sehr nötig eigentlich. Ja, und das fällt mir heute ganz besonders auf. Also wo es vor allen Dingen um die Unterscheidung geht, Strafrecht, Zivilrecht. Ja? Also da muss man unbedingt so eine Selbstkontrolle einfügen. Ich weiß nicht, wie man das machen kann, aber es ist ja auch sonst im normalen Leben so, dass man das Zusammenleben ständig verbessert und hinterfragt. Und das sehe ich beim Rechtssystem extrem nötig. Mir fällt auf, dass es hier nur um Kohle geht. Also der Rainer Füllmich hat in meinen Augen, ist der Einzige, der sich Kohle verdient hat. Dem gehört das, auch wenn er sich eine Villa gebaut hätte. Er hat das wirklich verdient. Er hat die Leute informiert, er hat die Fachexperten zusammengebracht und eine ungeheuerliche Arbeit geleistet. Das ist ein ganz klasse Anwalt. Ich habe sowas noch nie in meinem Leben gehört, gesehen. Ich habe natürlich keine Erfahrung in dem Bereich, aber was der Rainer Füllmich gemacht hat, das ist kolossal, wirklich. Ich habe beim letzten Mal auch gesagt, wenn ich hier vor die Gericht stellen würde, ich hätte keine Chance. Aber in der Justiz will ich auch nicht, nicht sein. Was er heute erzählt hat mit der Weißer Folter und was ihm da widerfahren ist und anderen Gefangenen, das ist unglaublich. Zu den Motiven habe ich ja vorhin auch gesagt, die Motive, Rainer Füllmich hatte kein Motiv. Rainer Füllmich hatte nur die Aufklärung im Sinn. Die anderen wollten nur Kohle haben. Das sieht man doch in erster Linie daran, dass der Corona-Schutz jetzt überhaupt nicht, also die bringen jetzt gar nicht mehr auf die Beine. Also ich gucke ab und zu mal da rein, da kommt nichts. Der ist tot. Ich darf nicht das einfach in eine Immobilie umwandeln, weil das halt schon einen Nachteil für die Spender darstellt. Und wie gesagt, und es nützt ja auch nicht. Und das kann ich ja noch, da könnte man ja noch sagen, okay, da ist das Geld nicht weg, es ist nur geparkt. Aber wie gesagt,
das ist schon ein Nachteil, weil es in einer Immobilie geparkt ist. Das hätte halt nicht sein dürfen. Weil das schon Nachteil für die Spender. Also oder auch die Spender oder die Gesellschaft, wie ich es auch sehe. Also das heißt, in dem Moment, wo ich es gespendet habe, bin ich ja, es ist ja aus meiner Gewalt raus. Ich habe es gegeben zu einem Zweck und dann muss ich ja darauf vertrauen, dass der Zweck umgesetzt wird. Das Motiv, dass man die Gelder vor dem möglicherweise übergriffigen Staat schützen möchte, lassen Sie jetzt nicht gelten, weil das wäre ja genauso ein Nachteil für die Spender, die eine zuverlässige Aufklärungsarbeit wünschen. Ja, aber ich darf es halt nicht in strafbaren Umfang machen. So, das heißt, Sie zweifeln die Darlehensverträge an? Ich zweifle nicht die Darlehensverträge an, sondern ich zweifle an, also es wird auch immer angenommen, ich kann ein Darlehen nehmen und damit kann ich dann tun, was ich möchte, sondern nein, ich kann ja nicht die Zweckbindung des Darlehens, also der Gesellschaft umgehen, indem ich ein Darlehen nehme und sage, damit kann ich jetzt tun, was ich will. Dann hätte ich ja sozusagen den Zweck der Gesellschaft umgangen mit diesem Darlehen. Und das ist auch etwas, was meiner Meinung nach halt schon fragwürdig ist. Und wenn ich es dann auch noch für etwas verwende, was halt dem Zweck der Gesellschaft nicht entspricht, und einen Kaktusgarten, einen Swimmingpool und die Ex-Frau auszahlen, davon ist schön, aber was habe ich mit seiner Ex-Frau zu tun? Und wie groß ist die Wahrscheinlichkeit, dass das Spendengeld von seiner Ex-Frau wieder auf der Corona-Aufklärung, ich meine, ist sie Aufklärerin, seine Ex-Frau? Dann können wir ja drüber reden. Wenn die eine große Koryphäre in der Aufklärung ist, können wir das gerne sagen. Die Logik eines Darlehens ist ja, privat zu gebrauchen, solange es wieder zurückgezahlt wird. Deswegen ist ja die Art der Verwendung jetzt aus der Sicht der Spender, die ich zumindest vor der Kamera habe, völlig legitim, solange die Aufklärungsarbeit ja stattfindet. Und weil Sie gesagt haben, Zweckbindung beziehungsweise sich auf die Satzung berufen, ob die jetzt nun gilt oder nicht. Aber die Aufklärungsarbeit ist ja die Verpflichtung aller Mitgesellschafter. Und da ist natürlich aus der Sicht der Spender, wie gesagt, die sich halt vor meiner Kamera äußern, die Aufklärungsarbeit nur einseitig gewesen. Und das ist ja letztlich auch vielleicht ein Punkt, den man in Erwägung ziehen müsste. Ich habe ja Justus Hoffmann so verstanden, dass er gesagt hat, ich kann das nicht sozusagen in dem Umfang leisten, unentgeltlich, ich muss auch Geld verdienen. Und dann hat er sich dann gesagt, in dem Umfang kann er das nicht, jede Woche da 6 Stunden irgendwas zu erzählen und sich darauf vorzubereiten. Kann ich jetzt erstmal nachvollziehen, dass er das gesagt hat, also das kann er auf Dauer so nicht leisten. Es war auch wahrscheinlich nicht angedacht, dass das jahrelang geht. Ne? Also die haben wahrscheinlich alle gedacht, ein halbes Jahr machen wir das und dann ist gut. Und dann haben die gesehen, das läuft und läuft und läuft und die haben gesagt, die müssen ja auch ihre Brötchen verdienen. Und haben dann gesagt, das können wir in dem Umfang nicht leisten, wie wir das am Anfang uns gedacht haben. Das ist für mich erstmal nachvollziehbar, glaubwürdig. Können Sie die Ausführung nachvollziehen? Kann ich nicht. Warum nicht? Das ist unwichtig. Das ist nicht das Wesentliche. Das Wesentliche ist die Aufklärung. Die Aufklärung, die Leute ins Fernsehen zu bringen, damit die breite Gesellschaft mal sieht, was hier passiert. Und das wird nicht passieren, dazu kommt das nicht. Sie halten Rainer Füllmich für unschuldig. Mit welcher Begründung? Absolut. Der Mann hat die tolle Arbeit geleistet. Wenn er das Geld genommen hätte für private Zwecke, sei es ihm gegönnt. Der hat es verdient. Okay, Sie halten Rainer Füllmich für schuldig. Mit welcher Begründung? Mit der Begründung, dass er als Anwalt und Gesellschafter hätte wissen müssen, dass er in dieser Form mit dem Geld nicht eigenmächtig umgehen kann und das auch nicht zweckentfremden kann. Das wundert mich halt, dass er als Gesellschafter das nicht wusste, weil seine Mitstreiter wussten es ja offensichtlich, dass es so nicht geht, weil sie haben ja eine sehr fundierte Strafanzeige von 30 Seiten geschrieben. Wen bezeichnen Sie jetzt als Mitstreiter genau? Ja, also seine ehemaligen Mitstreiter, nämlich die Hafenanwälte. Das heißt, die kannten sich ja gesellschaftsrechtlich und strafrechtlich offensichtlich aus, weil sie ja eine sehr detaillierte Anzeige geschrieben haben, wie das Verhalten ihres Mitgesellschafters gesellschaftlich und strafrechtlich zu bewerten ist. Also das heißt, das Wissen war ja offensichtlich da und hätte auch da sein müssen. Der Fehler, den Herr Rainer für mich gemacht hat, ist, sich mit diesen Leuten einzulassen.
Der hätte sich wenigstens vorher sich angucken können. Ich weiß nicht, die gibt es bestimmt irgendwelche Seiten, wo man sieht, was sie beruflich gemacht haben, welche Verfahren haben sie schon mal gemacht. Das sind alles blutige Anfänger. Die hatten wahrscheinlich das als Chance gesehen, Geld zu verdienen. Und der Rainer Füllmich hat das gesehen als Aufklärung, Verbraucherschutz und so weiter. Okay, also es scheint ein Misstrauenskonflikt zu sein. Also wem traut man nicht, was ich so jetzt festhalten kann. Und ja, ich danke Ihnen beiden für Ihre Auffassungen und Wahrnehmung des Ganzen. Vielen Dank. Ich hatte 2 Prozessbeobachter vor der Kamera. Der eine ist der Meinung, dass Rainer Füllmich schuldig ist. Der andere ist der Meinung, dass die Hafenanwälte schuldig sind sozusagen. Ich kürze das jetzt einfach mal ab. Für mich scheint das ein Misstrauensproblem zu sein. Wem traut man, wem unterstellt man, welches Motiv? Wie bewerten Sie dieses Spannungsfeld? Wo verorten Sie sich? Ja, also ich sehe das so. Dem Rainer Füllmich wurden diese Gelder von den Spendern bedingungslos zur Verfügung gestellt, in der Hoffnung, dass er damit etwas macht. Und er hat etwas gemacht, nämlich jede Woche diese Videos zum Beispiel produziert. Und die Hafenanwälte, die haben eigentlich nichts dazu beigetragen. Und es ist mir nicht ersichtlich, warum gerade ihnen das Geld zustehen sollte. Aber worum es im Eigentlichen geht, ist ja, deswegen ist das ja als Strafprozess geführt, dass der Staat sich geschädigt sieht, weil er, Rainer Füllmich, dieses Geld grundgesetzwidrig entreißen wollte und er sich dagegen gewehrt hat, indem er es in eine Immobilie gesteckt hat. Und das ist wahrscheinlich der Grund, weswegen jetzt der Prozess hier geführt wird. Also aus meiner Sicht, es geht ja hier um einen Strafprozess. Und beim Strafprozess geht es darum, hat jemand einen bestimmten Straftatbestand erfüllt oder nicht. Und hier geht es eben um Betreuungstatbestand, also Vermögensdelikt. Die 266, also Untreue, ist ja mehr oder weniger so ein Auffahrt und ein Straftatbestand, der eigentlich schwer einzugrenzen ist, weil er eben sehr, sehr, sehr weit und auch ausfasert, was alles denn dazu gehört. Und das hat er hier eigentlich sehr gut dargelegt, dass er in dieses Schema überhaupt nicht reinpasst. Also hier hat der staatliche Ankläger, nämlich der Staatsanwalt, für meine Begriffe da eher einen politischen Prozess angestoßen. Und dieser politische Prozess, der läuft eben schon seit über 1,5 Jahre. Und hat ja in gewisser Weise schon seine Strafe weg durch die Untersuchungshaft. Also eigentlich ein zivilrechtliches Verfahren, was hier hätte vorgeschaltet werden müssen. Denn sind ja zivilrechtliche Fragen, ob jemand einen Vermögensschaden oder sowas angerichtet hat. Das ist hier in dem Fall überhaupt nicht belegbar. Das Geld ist vorhanden, das Haus ist als Wert verkauft worden. Das haben nur die Falschen jetzt in die Hände bekommen, indem sie sich also den Gewinn oder beziehungsweise den Verkaufspreis da angeeignet haben. Und das hat er eigentlich prima dargelegt. Also aus meiner Sicht ist es hier ein politisches Verfahren und es steht der Bundesrepublik Deutschland und diesem Rechtsstaat ist es eigentlich nicht zuträglich. Das ist diesem Rechtsstaat sehr abträglich, so ein Verfahren überhaupt zu führen auf diese Länge und auch mit dieser Entführung da aus Mexiko, was man wirklich als solches bezeichnen kann, denke ich, ist das eigentlich eine Schande für dieses Land. Wem ist aus Ihrer Sicht ein Nachteil entstanden? Hier besteht überhaupt nirgendwo ein Nachteil. Das Geld ist vorhanden, es ist ja niemand geschädigt worden. Wo ist denn der Schaden? Hier ist eine Gesellschaft, also im Zweiten, diese Zwei-Mann-Gesellschaft zwischen Viviane Fischer und ihm, was ist ja gut dargelegt. Und die ursprüngliche Absicht, eine Gesellschaft mit 4 Personen zu machen, die ist ja gar nicht zustande gekommen. Und da denke ich, ist auch im Moment das Gericht überhaupt nicht mehr auf dem Weg, dieses zu verfolgen in der Richtung. Es ist einfach nicht vorhanden. Vielen Dank. Frau Henning, ist die Sitzung heute schon vorbei? Nein, wir machen nur eine kleine Pause. Der Dr. Rainer Füllmich hat gerade eben eine sehr gute Leistung gebracht, die an CA-Corona-Ausschuss erinnert. Und jetzt muss er wohl was trinken. Die Luft ist halt auch nicht mehr so gut da drin. Der Füllmich hat erstmal angefangen, also nach der Mittagspause, und hat 2 Stunden Corona-Aufklärung gemacht. Und das war auch wieder sehr gut und stichhaltig. Und ich hoffe auch, dass die Kammer ihm da zugehört hat und auch folgen konnte. Da hat er ja 100% recht. Aber es wird ihm leider nicht helfen, was seinen Strafvorwurf angeht. Also
Deswegen, das sind halt zwei verschiedene Dinge. Also, und das verstehen halt die meisten nicht, dass es auf verschiedenen Blättern steht. Ja, danke für Ihre Ansicht. Ich habe dem eigentlich relativ wenig hinzuzufügen. Ich finde, dass das alles letzten Endes viel zu lang ist, weil man mit einem Teil der Informationen eigentlich schon längst zu einem Freispruch hätte kommen müssen. Vor allem zu einer Freilassung von ihm, weil ihn da mit Fesseln hier reinzuführen und die ganzen Ressourcen hier zu verschwenden, ist eigentlich für so ein Verfahren völlig überzogen. Da sitzt ein ganzer Mannschaftswagen Polizei in Vorhalt, da sind mehrere Richter mit beschäftigt und das ist einfach gemessen an dem, was da angeblich passiert sein soll, selbst wenn es wahr wäre, nicht angemessen. Na, Rechtsanwalt Simon, wie bewerten Sie die Abschlussworte Ihres Mandanten? Ja, die Abschlussworte meines Mandanten. Ja, es ist ja der zweite Teil nach der Mittagspause. Und da hat mein Mandant nochmal ausführlich über die ganze Corona-Thematik gesprochen. Ich habe auch ein bisschen was gelernt. Er hat mir mitgeteilt, was ich bisher nicht wusste, dass 90% aller Coronaviren fast identisch sind. Das fand ich mal wieder in Form sozusagen. Er ist wieder in Form. Der alte Rainer ist wieder da und er macht einen Corona-Ausschuss im Gerichtssaal. Also das ist schon unfassbar, wie der Mann immer noch die Aufklärung aufrechterhält und immer noch dafür sorgt, dass die Dinge hier auf den Tisch kommen, die seit Jahren von der Regierung verschwinden. Wie weit tut das jetzt zur Sache? Ich meine, die Kammer, obwohl die jetzt nicht interveniert hat, würde sagen, dass das ja sachfremd ist. Ja, für die Kammer ist alles sachfremd, was mit diesem Thema zu tun hat. Warum? Weil das eigentlich der Grund ist, weswegen er hier sitzt. Denn wenn er diese ganzen Aufklärungsarbeiten nicht geleistet hätte, dann gäbe es auch keine Spenden und dann gäbe es auch keine Unterschlagung, eine angebliche Unterschlagung, die ich überhaupt nicht sehen kann. Aber wie gesagt, ich will das gar nicht mehr aufspannen, diesen ganzen Schirm, sondern es geht mir einfach darum, dass hier die Kammer all das von sich weiß, was diesen Mann ausgemacht hat über die letzten Jahre. Okay, vielen Dank. Kurzes Feedback. Ich war jetzt gerade ein bisschen überrascht, als der Richter war jetzt gerade zum ersten Mal so ein bisschen entgegenkommen, fand ich. Also das erste Mal, dass ich den jetzt hier so ein bisschen entgegenkommt. Und jetzt auf 17 Uhr verlegt. Vielleicht kommt gleich schon das Urteil. Wer weiß. Also wenn es ein Freispruch ist, dann würde es mich freuen. Und wenn wir den Rainer hier heute mitnehmen können und feiern können, das wäre mal eine gute Sache. Frau Wörmer, Ihr Mandant schloss sein letztes Wort mit der Aussage ab, es bleibt an Ihnen, mir zu beweisen, dass es einen Rechtsstaat gibt. Glauben Sie noch an einen Freispruch? Ich hoffe das doch sehr. Also Herr Schindler kam ja gerade zweimal sehr freundlich zu mir und hat mich noch mal darauf hingewiesen, dass ich jetzt bis 16 Uhr noch Zeit habe, als spätesten Zeitpunkt noch den Befangenheitsantrag zu begründen. Das werde ich jetzt eben noch tun. Und deswegen wird es heute auch noch kein Urteil geben, weil über diesen Befangenheitsantrag dann erst noch von einer anderen Kammer zu entscheiden ist, weil ich ja einen Befangenheitsantrag gegen sämtliche Mitglieder der Kammer nach der gerichtlichen Entscheidung gestern gestellt habe. Und ja, aber ich will noch mal zum letzten Wort des Angeklagten zurück. Er hat auch 2 Beweisanträge gestellt, über die dann auch jetzt noch entschieden zu wäre. Und der Kollege Misery hat noch einen Schriftsatz heute geschickt, nachdem ich ihm die Entscheidung des Vorsitzenden von gestern zugeleitet hatte, und hat sich ja auch noch mal zu dem Thema V-Leute etc. geäußert. Und in dem Schriftsatz waren auch 2 Beweisanträge enthalten. Über die müsste die Kammer jetzt auch noch förmlich entscheiden. Habe ich das richtig verstanden, dass Dr. Misery die Eröffnung der Beweisaufnahme fordert? Ja, die Wiedereröffnung. Aber das ist halt immanent, das hat der Vorsitzende ja auch vorhin erklärt, auch schon bei den beiden Beweisanträgen des Angeklagten. Und ich habe ja auch noch mal 2 Unterlagen übergeben, die auch noch als Beweisstücke zur Akte genommen werden sollen. Und die würden dann auch wieder eingeführt. Und dafür müsste selbst auch schon die Beweisaufnahme wieder eröffnet werden. Also wir sind ja auch im Herbst letzten Jahres ein paar Mal hin und her gesprungen. Immer wieder. Die Staatsanwaltschaft hat ja schon im Sommer letzten Jahres plädiert. Also. Dann gab es noch mal einen großen Ausflug über die Bedeutung der Aufklärungsarbeit. Das ging dann über die ganzen wichtigen Interviewpartner bezüglich des PCR-Tests und so weiter und die Class Actions. Das fand ich auch nochmal gut, dass es in diese Gesamtschau gestellt wird. Denn die Gesamtschau, darauf ist er immer wieder zurückgekommen. Die ist eben auch wichtig für diese 3 genannten Paragraphen, 266. Genau, weil dort das nur funktioniert, wenn ich Paragraph 133 und Paragraph 157, wenn ich es richtig in Erinnerung habe. 133 gilt für die Willenserklärung, die durch Auslegung erst ermittelt werden muss. Und das gilt für Paragraph 157 auch.
bei Verträgen, dass erst ermittelt werden muss, was tatsächlich vorliegt. Und ausgenommen nicht davon betroffen sind Darlehensverträge, denn die sind klar definiert. Das hat er immer wieder betont. Ja, und dann gab es diesen Ausflug in die Historie der Arbeit des Corona-Ausschusses. Und der Knaller für meine Begriffe war die Verlesung des Antrags von Dr. Miseré, der nochmal ganz klar auf die rechtswidrige Vorgehensweise des Gerichtes hingewiesen hat und gefordert hat, dass man zugunsten des Angeklagten die ganze Vorgeschichte aufklären muss. Also von der Entführung, Involvierung BKA, BND, wer das Ganze veranlasst hat, wer Einfluss auf die Hafenanwälte genommen hat, dass das zunächst geklärt werden muss. Denn man muss damit rechnen, wenn es nicht geklärt wird, dann sind die dort entwickelten die Rechtsmittel alle könnten kassiert werden, weil die alle ungültig werden. Wenn also die Voraussetzungen für ein faires Verfahren nicht gegeben sind, werden möglicherweise alle herausgearbeiteten Rechtsmittel ungültig. Ja, das ist so der erste Eindruck, man muss es aber erstmal verarbeiten. Ja, vielen Dank für Ihre Prozessbeobachtung. Was mich, dass Herr Miseré hat, also Rainer Füllmich hat ja das Abschlussplädoyer von Miseré sich nochmal zu eigen gemacht und hat also nochmal auf die Verstrickungen des BKA und BND hingewiesen. Komischerweise hat das Richtergremium diesmal, also im Unterschied zum Vormittag, anders reagiert. Als Rainer Füllmich über die Rechtsbeugung gesprochen hat, merkte man deutlich eine Betroffenheit. Und jetzt war eine Reaktion anders. Also sie zum Teil ein bisschen lachen, so ein Grinsen da. Also es war deutlich eine andere Reaktion. Ich wüsste gerne, was die eigentlichen Hintergründe sind, dieses unterschiedlichen Verhaltens. Wüsste ich wirklich sehr gerne. Also ich habe nur eine kurze Reflexion nach dem gestrigen und heutigen Tag. Und zwar, es wurde jetzt sozusagen alles gesagt. Mindestens das, was der Verteidigung und dem Angeklagten ermöglicht wurde zu sagen. Und nun ist die Kammer dran. Also sie müssen eine Entscheidung treffen und sie müssen entscheiden, ein Urteil treffen über einen Menschen, ein Menschenleben. Und das ist eine große Verantwortung. Und die Verantwortung endet nicht am Urteil. Die Verantwortung dauert, weil ich meine, ein Menschenleben dauert auch. Und da werden wir sehen, wie sie entscheiden werden. Und was wir schon wissen oder kennen, an ihren Taten werdet ihr sie erkennen. Wie werden sie an ihren Taten erkennen? Ja, also man hat ja gesehen vom Herrn Miseré die Einlassung, die er dort also nochmal als Resümee da gepostet hat, die hat dann den Prozess nochmal auf eine völlig neue Ebene gestellt. Also ich denke mal, der Herr Schindler, der ist in seiner Strategie doch erschüttert worden. Ja, weil auch das sind ja Teile, die er hätte aufklären müssen. Also wie ist es zu dem Prozess gekommen, wie ist der Füllmich entführt worden oder wie ist er eben nach Deutschland verschafft worden. Alle die Dinge hätten ja auch, die Hintergründe dazu hätten ja aufgeklärt werden müssen. Und auch Prozesshindernisse hätten sich ja ergeben müssen. Und ich glaube, das ist ihm jetzt klar geworden, zumal auch an den Vorwürfen, nämlich hier Vermögensschaden irgendwie produziert zu haben mit 2,66, sich heute im Pulver aufgelöst hat. Also das ist einfach nichts gewesen. Und es ist halt ein politischer Prozess, so wie ich es von Anfang an auch behauptet hat. Und es ist halt ein Corona-Prozess, ein weiterer. Vielen Dank. Bitte schön. Ja, liebe Öffentlichkeit, es trifft uns alle unerwartet. Ich bin kein Fan von Livestreams, aber in dem Fall ist es notwendig, da wir jetzt gerade die Pressemitteilung erhalten haben, dass um 17 Uhr das Urteil schon verkündet werden soll. Man war jetzt in fester Erwartung, dass die weiteren Sitzungen noch in Anspruch genommen wurden. Heute hat Rainer Füllmich das letzte Wort gesprochen, das war klar. Es wurden aber noch kurz vor Schluss Beweisanträge gestellt. Und ja, wie das Urteil jetzt vor diesem Hintergrund stattfinden soll, ja. Was sagen Sie dazu, dass es doch unerwartet heute zu einem Urteil kommt? Also ich freue mich jetzt auf den Freispruch. Warum kann das nur einen Freispruch bedeuten?
Weil ansonsten müsste das Gericht ja jetzt weitermachen, irgendwo wegen den ganzen Anträgen. Aber wenn sie einen Freispruch machen, dann können sie jetzt einfach aufhören. Kurz vorm Schluss ist der Richter auf einmal wieder so freundlich geworden. Aber ich weiß nicht, ob das was Positives zu bedeuten hat. Das kann ja auch genau das Gegenteil. Ja, vielleicht ist er freundlich geworden, weil es bald vorbei ist. Ne? Wissen wir alles nicht. Genau, weil er sein Urteil, was schon feststeht, dann auch verkünden kann. Ja. Das heißt, Frau Henning. Wenn dein Feind freundlich wird, wird's richtig. Wenn der Feind freundlich wird, wird's richtig gefährlich. Drei Jahre und 9 Monate Haft für Dr. Rainer Füllmich. Ganz großen Dank. Einer für alle, alle für einen. So geht das. Bis dann. Wir wollen mich ja noch ein paar Jahre hier behalten. Schaffen die nicht, Rainer? Ich glaube es auch nicht. Nein. Es gibt ja noch die andere Sache mit dem Karma und der Poetic Justice. Nicht nur das, es gibt noch viel mehr. Okay. Es gibt viel mehr. Plötzlich und unerwartet. Ja, eigentlich fällt mir da im Augenblick gar nichts so ein, weil ich das Gefühl habe, sie haben eigentlich alles einmal herumgedreht und alle entlastenden Sachen zu belastenden gemacht. Mehr kann ich da im Moment nicht zu sagen. Das ist eine Riesenenttäuschung. Ich bin eigentlich auf 180, sorry, aber... Du filmst, ne? Wie haben Sie den Rainer Füllmich wahrgenommen? Hat er sein Urteil gefasst angenommen? Er hat sein Urteil schon gefasst angenommen, klar, aber ich finde es einfach, ich bin einfach wirklich auf 180. Lass mal durch dieses, danke. Diese Begründungen, dieses Ding, irgendwie, dass wirklich Leute wie diese Anzeigenerstatter ernst genommen werden und irgendwie als Teil der Gesellschaft gesehen, irgendwie, obwohl die sich jeden Tag dazu bekennen, jeden Tag in diesem Chat, dass sie mit dieser ganzen Arbeit nichts zu tun haben. Das ist für mich allein schon totaler Verrat. Also mir fehlen wirklich die Worte. Es ist nicht, in meinem Namen ist dieses Urteil nicht gesprochen worden. Danke. Ja, was soll ich sagen? Also traurig und dass die U-Haft jetzt nicht angerechnet wird. Ja, es war vieles ja auch schon irgendwie voraussehbar und ja, hart. Aber wir geben nicht auf und wir glauben an das Beste und er wird frei sein. Was hat das Publikum, die Öffentlichkeit jetzt noch gerufen? Nicht in meinem Namen. Es ist erschütternd, die hohe Kunst der Lüge da wahrgenommen zu haben. Es ist erschütternd. Alles umgedreht. Alles komplett umgedreht. Keine einzige Sache hat gestimmt. Ja, also ich bin sprachlos. Kein einziger Beweis wurde akzeptiert. Der wurde alles dementiert. Alles, was als Beweis vorgelegt wurde, wurde dementiert, wurde alles umgedreht. Total, alles verdreht. Sprachlos. Begreife es nicht. Rechtsprechung ist AD. Ja. Es wird eine Revision geben. Rainer war nicht geschockt. Und viele weitere Prozesse wird es darüber hinaus noch geben. Vielen Dank. Das ist Orwellsche Verdrehung. Recht wird Unrecht und Unrecht wird Recht und Schwarz ist Weiß und Grün ist Rot. Ich konnte gar nicht richtig zuhören bei dieser Urteilsbegründung. Das ist alles so falsch und so krass und so unmöglich. Also es ist unfassbar. Jetzt hoffe ich nur auf die Revision. Ich weiß nicht, wie es jetzt weitergeht. Erstmal bin ich fassungslos. Ja, es ist jedenfalls kein Urteil, was diesem Rechtsstaat zur Ehre gereicht. Mehr kann ich dazu nicht sagen. Das ist ein Urteil, das ist ein Skandal. Das ist einfach ein Skandal, wer dieses Verfahren verfolgt hat und bei diesem doch sehr, sag ich mal, ausfleddernden Rechtsbegriff der Untreue, dass die also da auf eine Gesellschaft zurückgreifen, die es schon lange nicht mehr gibt. Also es ist schon, das Urteil war vermutlich schon früher geschrieben worden. Also gut, ich will mich da jetzt nicht weiter auslassen, aber es ist einfach ein Skandal, finde ich. Ich bin enttäuscht. Ich bin sehr enttäuscht. Ich kann meine Enttäuschung natürlich auch ein bisschen versuchen, in Worte zu fassen. Also ich denke, das Urteil entspricht nicht dem, was wir gehört haben als Prozessbeobachter. Ich
kenne mich immer noch nicht genau aus in Sachen Geld, aber ich weiß, dass der Prozess nur deshalb geführt wurde, damit die Corona-Aufarbeitung nicht weiter vorankommt. Insofern ist es ein politischer Prozess und das ist meine Meinung zu dem, was ich gerade gehört habe. Ich bin schockiert, wie die deutsche Rechtsprechung da funktioniert. Das ist der Hammer. Die ganzen Vorgänge, wie das zu dem Verfahren kam, das wurde gar nicht berücksichtigt. Das ist ja unglaublich. Herr Pohl, darf ich fragen, was Sie zum Urteil sagen? Ich möchte das jetzt ehrlich gesagt unkommentiert lassen. Also ich bin etwas erstaunt darüber, dass es die Punktlandung der Staatsanwaltschaft gab, was das Strafmaß angeht. Alles andere kommentiere ich jetzt nicht. Warten wir das schriftliche Urteil ab. Ja, Frau Wörmer, damit hat das Verteidigerteam heute nicht gerechnet, dass es doch zu einer Urteilsverkündung kommt. Wie bewerten Sie das Urteil, dass es eigentlich 1:1 übernommen wurde? Naja, also sagen wir mal, das Wetter passt, ne? Ja. Genau, nach dem Wetter ausgesucht. Also ich verstehe gar nicht, warum das dann heute noch sein musste. Ich war jetzt total verwirrt, dass das heute auf jeden Fall noch verkündet werden sollte, das Urteil. Und ich hätte zwar mit dem Urteil so inhaltlich ungefähr gerechnet, ja, also das zieht mir jetzt nicht die Schuhe aus, muss ich leider sagen, weil auch der Angeklagte hat in der Form leider damit gerechnet, ungefähr. Aber dann hätte man es auch in Ruhe morgen verkünden können. Also wenn man sowas unbedingt ganz schnell noch am Abend machen muss, dann denkt man natürlich schon, wollen sie ihn jetzt vielleicht auch aus der Haft rauslassen zumindest und eine Bewährungsstrafe machen oder den Rest zur Bewährung aussetzen und den Teil der Untersuchungshaft, also die Untersuchungshaft anrechnen. Es sollen ja jetzt 5 Monate auch nicht angerechnet werden, aber das müssen wir halt alles mit der Revision dann angreifen. Also das ist jetzt schon sehr hart gewesen, also was Härteres hätte man nicht mehr machen können, denke ich. Das ist ja auch eine Punktlandung für die Staatsanwaltschaft. Der Staatsanwalt John hatte ja im Sommer schon knappe 10 Minuten ungefähr plädiert und die ganze Beweisaufnahme ja auch gar nicht gewürdigt, hatte sich da auch nur auf die Einlassung des Angeklagten meiner Erinnerung nach bezogen. Und er hat genau 3 Jahre und 9 Monate gefordert unter Aufrechterhaltung des Haftbefehls. Und genau das ist jetzt entschieden worden. Also das ist schon sehr ungewöhnlich, weil ein Gericht geht, in der Regel gehen die doch unterhalb die Forderung der Staatsanwaltschaft. Dass das genau eine Punktlandung wird, das ist eher selten. Aber wie gesagt, leider habe ich mit sowas Ähnlichem gerechnet als Urteil. Also ich habe mir jetzt keine Gedanken gemacht, ganz genau über die Strafhöhe, aber also wir haben die ganze Zeit mit nichts besonders Positivem gerechnet. Nur dieser Umstand, dass es jetzt noch unbedingt heute Abend sein musste, da kommt man dann natürlich ins Grübeln und überlegt, warum müssen sie es jetzt so schnell machen. Also ich war eher pessimistisch. Der Kollege Pohl hat dann gerätselt, wenn sie heute beschlossen haben, sie ihn rauszulassen, dann müssen sie es auch sofort machen. Vielleicht wollen sie ihn doch zumindest rauslassen. Ich habe leider nicht mit gerechnet. Insofern bin ich jetzt auch nicht besonders enttäuscht. Also es ist natürlich bitter. Es war ja auch überhaupt eine ordentliche Packung für uns alle, dass wir quasi hier, das wird halt nicht gern gesehen, was wir auch gestern schon in der Entscheidung des Vorsitzenden gehört haben, dass das halt nicht so gerne gesehen wird hier, unsere ja, Öffentlichkeitsarbeit oder überhaupt, wie wir auftreten und uns äußern oder vor allen Dingen, wie der Angeklagte auftritt und sich äußert. Der Vorsitzende hat es ja jetzt ganz klargestellt, ja, sieht die Schuld größtenteils beim Angeklagten selbst, dass so aufgetreten wird, wie wir auftreten und auch so verteidigt wurde. Ich meine, gut, das ist ja der Rainer Füllmich ist selbst Jurist, er ist Doktor der Jurisprudenz, also ich meine, er muss das dann auch selber abwägen. Und er hat tatsächlich immer gesagt, ich gebe nicht klein bei und ich stehe dazu, was ich gemacht habe und so soll das auch durchgezogen werden. Also er hat es mir auch gestern noch mal gesagt, dass er sich, ja, dass wir uns für nichts entschuldigen müssen sozusagen. Und das wird natürlich leider immer strafschärfend berücksichtigt bei Strafprozessen. Also die Gerichte möchten bei Strafsachen in der Regel eher etwas Demut sehen oder Einsicht, dass der Angeklagte sagt, ich habe was falsch gemacht. Und er hat ja gesagt, er hätte das strafschärfend berücksichtigt. Was sagen Sie zum Vorwurf des Vorsitzenden, dass der Angeklagte nicht bemüht war, die Kammer von der Rechtsauffassung der Verteidigung zu überzeugen, stattdessen hier die Abschlussplädoyers rechtsmissbräuchlich genutzt wurden, um politische Botschaften an die Füllmich-Anhänger zu verbreiten? Ja, ich habe da ja vorhin auch schon den Beweisantrag, den habe ich heute noch, den Befangenheitsantrag habe ich ja heute noch bis 16 Uhr begründet. Das war ja auch gestern schon in dieser EDV, also in der Entscheidung des Vorsitzenden, auch so zu lesen.
Und unseres Erachtens waren das keine prozessfremden Zwecke. Uns wird ja insgesamt vorgeworfen, dass wir den Prozess hier in die Länge gezogen hätten, aber dass halt der Angeklagte da die treibende Kraft gewesen wäre. Und dass er den Prozess immer wieder als Bühne genutzt hätte und dass wir insgesamt den Prozess als Bühne genutzt hätten, damit er sich hier irgendwie präsentieren kann. Und deswegen wäre es der Verteidigung nicht in erster Linie darum gegangen, hier auf die Unschuld des Angeklagten zu beweisen oder Rechtfertigungsgründe etc., also überhaupt auf den Strafvorwurf in einer für den Angeklagten positiven Form irgendwie zu reagieren, sondern es hätte uns angeblich nur darum gegangen, das als Bühne zu nutzen für den Angeklagten und Botschaften, eben politische Botschaften loszuwerden. Was natürlich, also es ist schon heftig, weil der Angeklagte könnte ja viel besser politische Botschaften in die Welt senden, wenn er frei wäre. Also da könnte er ja viel mehr agieren. Also er hatte ja eine Bühne eben, genau. Er war im Corona-Ausschuss, der ist sogar weltweit gesendet worden. Er war Vorsitzender der Partei Die Basis. Er hätte ja auch zu einer anderen Partei wechseln können. Und also der hätte ja viel weitere Möglichkeiten gehabt, politisch tätig zu werden oder seine Botschaften hier zur Corona-Aufklärung etc. oder zu allem zu verbreiten. Also das zeigt eigentlich eher, dass das tatsächlich, dass das ein Unverständnis mit sich bringt, dass die Gesellschaft tatsächlich nach wie vor gespalten ist, würde ich sagen. Ne? Also meines Erachtens, wenn ich dazu meine Meinung sagen darf, gut, das hätte Roger jetzt eigentlich auch mitfilmen können, aber wir haben hier nicht verschleppt wegen prozessfremden Zwecken und auch nicht, um eine Bühne zu liefern. Also ich habe das dem Vorsitzenden gerade auch noch mal gesagt, dass ich immer die Hoffnung hatte, dass wir die Kammer noch überzeugen können von unserer Rechtsansicht. Und natürlich hatten wir auch immer die Hoffnung, dass unsere Zeugen noch gehört werden, dass man irgendwie unsere Rechtsansicht oder unsere Einschätzung oder auch die Motive des Angeklagten irgendwie doch noch akzeptiert und sieht seitens der Kammer und dass man da irgendwie Verständnis für aufbringt. Aber man hat ja auch gerade gesehen, dass die Einlassung des Angeklagten irgendwie größtenteils für nicht glaubhaft erachtet wurde. Also er hatte, glaube ich, an einer Stelle so formuliert, man kann, also sie haben noch zu seinen Gunsten angenommen, dass das Geld gesichert werden sollte vor möglichem staatlichen Zugriff, aber es ist halt keine zulässige Möglichkeit, Geld vor staatlichem Zugriff zu sichern, indem man es selbst privat ausgibt. Ja, was sind die nächsten Schritte? Sie werden vermutlich Revision beantragen. Ja, natürlich. Also die Einlegung der Revision, die ist jetzt zwingend. Dann müssen wir die schriftlichen Urteilsbegründungen abwarten und danach dann die Revisionsbegründung schreiben. Also, denn es ist ja jetzt auch gar nicht ersichtlich, gerade vor dem Hintergrund, dass es noch das zweite Verfahren gibt, dass der Angeklagte irgendwie in naher Zukunft hier freigelassen wird. Also das offensichtlich war die Auffassung der Kammer von Anfang an. Also man kann uns vorwerfen, dass man die Rechtsansicht der Kammer nicht erkannt hat, aber man kann der Kammer natürlich auch vorwerfen, dass sie unsere Rechtsansicht irgendwie nicht erkannt hat oder dass wir uns da überhaupt nicht aufeinander zubewegt haben. Also das ist schon sehr, das ist schon eklatant in diesem Fall, muss ich sagen. Also das ist schon ganz eklatant. Vor allen Dingen halt da irgendwas Negatives zu unterstellen, ne? Dass wir den Mandanten hier nicht verteidigen wollten in dem Sinne, so dass es ihm zum Positiven gereicht, sondern dass das irgendwie eher negativen Anklang gefunden hat. Aber man stellt natürlich auch ganz erheblich da auf das eigene Verhalten des Mandanten ab, also auf Rainer Füllmich selbst, dass er nicht einsichtig war, dass er halt immer wieder ehrenrührige Behauptungen gemacht hat, Prozessbeteiligte beleidigt hätte etc. Also das ist ja gerade auch alles nochmal aufgezählt worden. Und wie gesagt, die Strafgerichte wollen natürlich immer irgendwie sowas wie Einsicht und Demut sehen. Und das war ja halt gar nicht vorhanden. Und man ist halt weiterhin einfach dieser Auffassung gefolgt, dass das Geld in der UG ist. Also gesellschaftsrechtlich, dass es in der Vor-GOG war und dass deswegen halt heimlich, ohne die beiden anderen Gesellschafter zu informieren, hier gehandelt wurde. Und möglicherweise sogar auch gegen das Wissen und Wollen von Viviane Fischer, also der dritten Gesellschafterin. Ja. Frau Wellmer, da wünsche ich eine kleine Verschnaufpause, bevor es wieder weitergeht mit der nächsten Instanz. Ja. Und ja, also es ist, wie gesagt, es ist jetzt nicht so überraschend. Es ist der Worst Case. Vielleicht hätte es noch schlimmer sein können, aber es war natürlich auch irgendwie absehbar. Leider. Man hatte heute nur den Hoffnungsschimmer so ein bisschen aufgrund der engen Terminierung mit der Urteilsverkündung. Vielen Dank. Gerne.
Ja, für die abschließenden Worte habe ich mal eine idyllischere Kulisse gewählt. Wir möchten uns bei allen Zuschauern und Prozessbeobachtern bedanken, die die Gerichtsreportage mit ihrer Stimme geprägt haben und die es möglich gemacht haben, den Verlauf des Verfahrens und seine Entwicklung zu dokumentieren. Denn im Regelfall berichten sogenannte Gerichtsreporter vom ersten und letzten Tag des Prozesses und meistens dann auch in schriftlicher Form. Und vor allem ohne jede Berücksichtigung der vor Ort anwesenden Öffentlichkeit. Und wenn die Mainstream-Presse über diese berichtet, dann in verhöhnender Art und Weise. Zumindest in den letzten 5 Jahren. Querdenker, Anhänger, Schwurbler. Ja, aus diesem Grund sind meine Schwester und ich schon mächtig stolz darauf, dieses Format entwickelt zu haben. Ja, das darf man, glaube ich, schon sagen. Das allerdings war der längste Prozess, den wir begleitet haben bis dato. Ja, und Sie sind nicht ganz unschuldig dran. Wir möchten all den Menschen von Herzen danken, durch deren finanzielle Zuwendung wir über die Runden gekommen sind. Ja, über die Runden. Wir haben uns kein goldenes Näschen verdient, wie es so einige kolportieren. Aber ich habe eine Idee. Wir können ja so im nächsten Untreueprozess herausfinden, ob wir hier die Wahrheit sagen oder tatsächlich in Saus und Braus gelebt haben. Ja, ein Wort noch zum Format der Gerichtsreportage. Gerichtsreportagen sollten generell die Meinung der anwesenden Öffentlichkeit widerspiegeln, in deren Name ja das Urteil gesprochen wird. Oder warum erhebt sich die Öffentlichkeit, wenn das Gericht den Saal betritt? Und abschließend werfen wir noch den letzten Blick auf diesen eindrucksvollen Bau, der visuell das beschreibt, was in diesem Verfahren abgegangen ist. Juhu.